Aerodynamik. Leicht war sie jetzt die Karosserie, aber noch nicht aerodynamisch. Großes Problem bei Aerodynamik ist die Durchströmung von Kühlern und Motorraum und Unterboden. Das heißt, der Luftfluss durch die Karosserie wirkt sich ganz entscheidend auf den CW-Wert aus. Und CW-Wert ist natürlich entscheidend für den Verbrauch. Das heißt, je geringer der CW-Wert ist, Stirnfläche wie auch die reine Form, also der CW-Wert, desto geringer ist bei gerade etwas höheren Geschwindigkeiten, 100, 120, 150, 200, natürlich auch der Energieverbrauch, weil man weniger Energie braucht durch eine bessere Aerodynamik. Und wir wollten ja speziell den Energieverbrauch, also den Benzin- oder vielmehr den Dieselverbrauch, deutlich runterkriegen. Wir hatten einen kleineren Motor eingebaut mit weniger Leistung, brauchen also dadurch auch weniger Kühlleistung. Und deshalb war die Idee, Mensch, wir haben vorne 5 große Öffnungen in der Frontschürze, 4, eine ist geteilt, also insgesamt sind es 5. Warum machen wir von den 4, die man sieht, nicht einfach 3 zu? 3 zu, das heißt in der Frontschürze rechts, links, unten. In der Mitte offen gelassen, darüber den Kühlergrill als optisches Element auch verschlossen, aber noch als Kühlergrill erkennbar. Und die komplette Kühlluft, die wir brauchen für den Wasserkühler, die Ölkühlung ist ja integriert, ist ja ein Wasser-Wärmetauscher bei dem Motor, läuft dann durch den unteren, mittleren Kühllufteinlass mit einem schönen Kanal auf den Wasserkühler. Das heißt kleinstmöglicher Kühllufteinlass, passend dann aber so geformt, dass der große Kühler trotzdem ideal angeströmt wurde. Zusätzlich haben wir dann in die Haube noch 2 kleine Entlüftungsöffnungen gemacht, damit die Abluft der Kühler einen einfachen Weg findet nach oben hin. Warme Luft steigt nach oben und in dem Bereich der Fronthaube ist eine Unterdruckzone, das heißt die Luft wird abgesogen und muss sich nicht aufwendig den Weg durch den Motorraum in die Radhäuser oder an den Unterboden suchen. Ja, damit hatten wir dann auch eine entsprechende aerodynamische Verbesserung des Autos. Der Unterboden ist schon VW-technisch relativ gut verkleidet. Wir haben dann versucht, auch noch den Motor weitestgehend zu verkleiden auf der Unterseite, um auch da die Aerodynamik auf ein Maximum zu optimieren. Freigelassen haben wir die Ölwanne zur Kühlung, sicherheitshalber. Haben sie aber so gut eingepasst, dass im Prinzip keine Ecken und Kanten überblieben. Also es war ein 1A Luftfluss, genauso auch unterm Auto. Ja, damit war das Auto im Prinzip von außen fertig. Wir haben die Achsen erledigt, die Bremse, die Räder, die Aerodynamik, die Leichtbauteile der Karosserie. Immer noch nicht gesprochen haben wir über den Innenraum. Auch der Innenraum ist ja ein Bereich, wo man sehr viel Gewicht sparen kann. Und ich hatte ja schon angedeutet, Elektronik, Kabelbaum, da haben wir schon eine Menge rausgeschmissen. Was aber auch sehr, sehr schwer ist in so einem Auto, sind die aufwendig konstruierten Sitze, die man inzwischen hat. Durch Höhenverstellung, Längsverstellung, Komforteinstellungen, Sidebacks, alles, was man so hat in so einem Auto. Und auch da haben wir dann wieder die Parallelen zu Porsche gezogen, haben gesagt, Mensch, leichte Sitze brauchen wir. Und wer baut die besten leichten Sitze? Recaro. Also haben wir mit denen Kontakt aufgenommen und die waren froh, dass die teilhaben konnten an dem Projekt und haben gesagt, klasse, wir sponsern euch 2 von unseren ultraleichten Recaro Pole Position mit Carbonrücken. Machen die extra noch ein bisschen leichter. Wir wissen, wo wir noch ein bisschen was sparen können. Wir machen da jetzt mal Maximum-Sitze für euch. Ja, und genau so war es auch. Also die Sitze wogen nur ganz knapp über 4 Kilogramm. Davon haben wir 2 Stück bekommen für vorne, für Fahrer und Beifahrer, inklusive Sitzkonsolen aus Aluminium und nicht aus Stahl. Also auch da haben wir weiter Gewicht gespart und haben den Beifahrersitz auch ohne jegliche Längsverstellung eingebaut. Das heißt starr. Wir haben gesagt, alles was wegfällt, wiegt auch nicht mehr im Auto. Längsverstellung Beifahrer braucht er nicht. Ob groß oder klein, wir haben den auf eine mittlere Position eingestellt. Fertig. Den Fahrersitz haben wir natürlich schon mit Verstellung eingebaut, weil jeder Fahrer muss sich ja auch irgendwie im Auto entsprechend seiner physischen Gegebenheiten richtig einrichten können und haben dann die Sitzposition komplettiert mit auch dem Lenkrad aus dem 3-Liter Lupo. Der Golf als Golf 5 Diesel hat eben ein ganz normales Standardlenkrad, Stahlkonstruktion mit dickem Gummiüberzug, Airbag und allem drum und dran, also jetzt nichts Hochtechnologisches. Der 3-Liter Lupo hat aber ein Lenkrad, absolute Besonderheit, aus Magnesium mit einem besonderen kleinen Airbag, der zwar eurokonform ist, aber auch kleiner und leichter ist. Und deshalb haben wir uns für das Lenkrad entschieden, weil es eben das leichteste auf dem Markt ist. Und ein Airbag hat und zugelassen ist. Das heißt also, der Innenraum war schon relativ stark 3-Liter Lupo angelehnt, auch optisch mit Tacho und Lenkrad. Sah aber sehr schick aus, weil das Lenkrad mit den breiten silbernen Streben auch richtig technisch aussieht. Ja, dann hatten wir natürlich auch noch die Teppiche und die hintere Sitzbank. Hintere Sitzbank ist beim 5er Diesel Golf
als zweiteilig ausgeführt, das heißt einzeln umklappbar. Dadurch natürlich, weil sie dann ja auch nur rechts und links gehalten wird, unglaublich stabil und stark konstruiert mit riesig viel Metall, damit sich da im Crashfall und auch bei schwereren Personen nichts verformen kann. Aber gesagt, das ist auch zu schwer. Wenn man ein leichtes Auto baut, ein 3 Liter Lupo hat auch keine einzeln umklappbaren Rücksitze, dann machen wir was Einfacheres. Wieder ein bisschen Gehirnschmalz investiert. Was machen wir? Wir bauen komplett Rücksitze aus Kohlefaser, gehen zum Sattler, lassen das Ganze beziehen mit Original VW-Stoff. Denn eine Rücksitzbank haben wir ja, das können wir alles abziehen und umarbeiten. Und haben dann eine Rücksitzbank gebaut. Die Sitzfläche war relativ unverändert, weil die besteht ja nur aus Schaum, aber das Rückenteil war eine große kräftige Sandwich-Carbonplatte, unglaublich leicht, weil Sandwich bedeutet ja, es sind 2 ganz dünne Lagen Carbon mit einer Schaum- und Gewebematte dazwischen, die eine sehr hohe Strukturfestigkeit hat und eben gehalten wird und stabilisiert wird durch diese beiden aufgeklebten Matten oder Platten. Das war also unsere Rücksitzbank Rückenlehne, auf die dann wieder ein ganz dünner Schaum kam mit dem Originalpolster. Das heißt, auf den ersten Blick sah es im Prinzip original aus, wog aber vielleicht nur ein Viertel des Ganzen. Und auch da haben wir also viel gespart. Das letzte, wo wir im Interieur noch angegriffen haben, war der Teppichboden. Unterm Teppichboden ist ja extrem dicke Schaummatte, um das Geräusch im Auto möglichst gering zu halten. Und gerade beim Diesel weiß jeder, Kaltstart, ältere Technologie auch womöglich noch, nagelt und klappert und klopft. Auf gestreuter Straße hört man sonst jedes Steinchen im Radkasten und so weiter. Aber da wir ja gesagt haben, wir bauen ein extremes Auto und wir wollen unter 1000 Kilogramm kommen, haben wir auch die Dämmmatte komplett rausgezogen, haben das Ganze durch Spezial-Schallschutzmatten, die man normalerweise für HiFi-Anlagen benutzt, ersetzt. Ganz dünne Alu-Spezialkonstruktionen, die man aufklebt. Haben dadurch über 20 Kilogramm gespart, hatten trotzdem noch einen ganz dünnen Teppich, der original aussah. Das heißt, der Innenraum war immer noch schick und alltagstauglich und alles mit Gurten und Airbags und allem Zick und Zack. Und wir haben trotzdem über 100 Kilo gespart, allein im Innenraum. Damit war das Auto dann im Prinzip technologisch aufgebaut und wir konnten uns langsam an die Probefahrten begehen. Denn das Ziel waren ja immer noch unter 1000 Kilogramm und unter 3 Liter Verbrauch. Und das erste, was natürlich anlag, war das Wiegen. Das Auto war also jetzt ganz fertig, alles drin. Ich habe noch eins Wichtiges vergessen. Der Benzintank. Der Benzintank original, ganz großes Teil. Klar, ein Diesel ist ja normal ausgelegt auf Langstrecke. Ich glaube 50, 60 Liter. Kunststoff, ganz dickwandig, mit irre vielen Leitungen und allem drum und dran. Auch da haben wir gesagt, der 3 Liter Lupo hat einen viel kleineren Tank, der verbraucht ja nur 3 Liter. Und wer wenig verbraucht, braucht auch insgesamt nur weniger Füllmenge, um trotzdem auf vielleicht 500, 600 Kilometer Reichweite zu kommen. Also haben wir uns dazu entschlossen, zusammen mit Continental, die Spezialisten für Rennsport-Sicherheitstankanlagen sind, einen 25-Liter-Tank zu bauen mit Schaumfüllung, also komplett FIA-homologierter Rennsporttank, in Kombination wiederum mit unserem Kohlefaserhersteller mit einer ganz dünnen Außenhaut als Schutz und haben das Ganze dann oberhalb der Hinterachse am Unterboden befestigt und haben auch dadurch noch ganz viel Gewicht gespart. So, jetzt sind wir mal mit Leichtbau mal fertig und mit Umbau des Autos. Jetzt kommen wir also zum Wiegen. Das Wiegen war zum Glück erfolgreich. Wir hatten ja vorher gut geplant und jedes Teil vorher gewogen und hinterher gewogen. Wussten eigentlich relativ genau über die Differenz Bescheid. Aber es war natürlich immer noch Restrisiko. Wir wollten ja unter 1000 Kilo kommen. Jedenfalls die letztendliche Wiegung auf unserer Radlastwaage war dann zum Glück positiv. Wenn ich mich recht entsinne, waren es 981 Kilogramm mit Benzin im Tank, Motor lief, Öl drin, Wasser drin, Scheibenwaschwasser drin und so weiter. Also Auto betriebsbereit, ohne Fahrer, 981 Kilogramm. Wir hatten also im Prinzip knapp 500 Kilo gespart beim Auto. Und da sieht man erstmal, was man alles rausholen kann, wenn man ein bisschen extremer wird. Hat trotzdem hinterher noch ein Auto, was von außen serienmäßig aussieht. Man macht die Tür auf und außer leichten Recaro-Sitzen sieht man keinen Unterschied zu einem anderen Auto. Das Auto war absolut alltagstauglich. Wir sind damit viele Mitarbeiter, viele Kilometer zur Erprobung gefahren. Nach Frankfurt, nach Stuttgart, zu Zulieferern, überall hin. Einfach nur im Rahmen der Entwicklung und Elektronikabstimmung. Soll einfach nur heißen, Leichtbau muss jetzt nicht ein Auto zum Rennauto machen oder alltagsuntauglich, sondern man kann das genauso bauen, dass es
für jeden Tag genauso noch zu nutzen ist. Und das war ja auch eigentlich das, was wir mit dem Auto, mit dem Aufbau zeigen wollten. Naja, nachdem wir dann also, wie eben schon gesagt, viele Probefahrten und Entwicklungsfahrten absolviert hatten, die Elektronik oft umprogrammiert hatten, um auf größere Räder, andere Abrollumfänge und so weiter alles anzupassen, dass das Getriebe richtig schaltet. Der 3-Liter Lupo hat ja diese Halbautomatik. Man kann zwar per Hand schalten, aber man braucht kein Kupplungspedal. Das Auto macht alles von selber. Es ist eigentlich ein Handschaltgetriebe mit einer automatisierten Kupplung. So, und die will natürlich wissen, wann will ich kuppeln, wann muss ich kuppeln, was ist welche Geschwindigkeit und so weiter. Das war also viel Anpassung. Was dann zum Glück aber auch, zum Teil auch mit Fremdhilfe funktioniert hat. Wir hatten auch da Schützenhilfe eines Zulieferers, der für VW gearbeitet hat. Sonst hätten wir die Systeme nur ganz aufwendig mit CAN-Bus-Wandlern und so weiter zusammenbekommen können. Konnten es dann zum Glück aber direkt in den Steuergeräten abändern. Nach den ganzen Fahrerprobungen, unseren eigenen, stand dann natürlich auch die TÜV-Fahrerprobung an. Und da war ganz besonders wichtig der Ausrolltest in Papenburg auf dem Prüfgelände. Ausrolltest deshalb, das ist ein Test, bei dem man eine gewisse Geschwindigkeit anfährt und dann vom Gas geht und das Auto einfach rollen lässt, solange bis es zum Stillstand kommt. Das ist wichtig zur Ermittlung des Widerstandes für den Rollenabgastest, weil jedes Auto hat ja ein anderes Gewicht, einen anderen Rollwiderstand und all diese Parameter müssen auf der Abgastestrolle richtig eingestellt werden, um hinterher EU-vergleichbare Ergebnisse zu haben. Und da wir das Auto ja sehr stark umgebaut hatten, stark erleichtert hatten, andere Reifen, andere Gewichte, andere rotierende Masse bei dem Auto eingebaut haben, wollte der TÜV natürlich den Nachweis, wie stark hat sich das verändert, um die Rolle entsprechend richtig einzustellen. Also war unser erster richtiger Test mit dem Fahrzeug ab nach Papenburg, 250 Kilometer von hier. Sind wir natürlich per Achse gefahren. Uns da mit dem TÜV getroffen. Der TÜV hat ordentlich gestaunt, als er das Auto das erste Mal gesehen hat, war aber begeistert. Hat also nicht die Hände über dem Kopf zusammengeschlagen und hat nicht gesagt, oh, das wird aber schwere Nummer. Nein, war begeistert, hat sich in das Auto reingesetzt, hat seinen Ausrolltest gemacht, mehrere Versuche. Auch davon war er begeistert, weil das Auto war durch die Leichtlaufreifen, durch die bessere Aerodynamik und alles, was wir eben so eingebaut haben, durch die andere Bremsanlage mit einem geringeren Reibmoment beim Rollen, durch eben sämtliche Verbesserungen so gut im Ausrolltest, also deutlich besser als der TÜV jedenfalls sich das vorgestellt hatte. Nach dem TÜV-Test kamen dann noch andere Sachen wie Bremsentest, ABS-Test, all diese ganzen Sachen, die wurden auch alle in Papenburg mit durchgeführt. Da das aber alles nur sehr, sehr leichte Vorgaben sind, die der TÜV oder das KBA da vorschreibt, die sind nämlich zum Teil noch aus Käferentwicklungszeiten, die Vorgaben. Also so ein Auto muss nur mit 0,5 G, glaube ich, maximal bremsen und das schafft man ja fast mit dem Fahrer mit der Handbremse. Also die Vorgaben sind so gering, das ist natürlich sofort so durchgerutscht, alles das Auto. War dann als letzter Test der Abgastest auf dem Prüfstand beim TÜV Nord in der Adlerstraße in Essen. Das hat etwas länger gedauert, weil die war natürlich mal wieder terminmäßig voll, so wie wir das sonst auch kennen mit anderen Fahrzeugen. Aber als wir dann dran waren, war der Herr Michelmann, der das Ganze da getestet hat, auch begeistert vom Auto. Er tat sich zwar etwas schwer, wenn ich mich richtig erinnere, bei dem ersten Versuch, weil durch die geänderten Übersetzungen es ein bisschen schwierig war, den Test exakt nachzufahren. Das Problem bei dem Test ist, dass der Zyklus ist relativ lang, 20 Minuten. Das Auto wird kalt gestartet und wird dann durch unterschiedliche Gänge in unterschiedlichen Geschwindigkeiten gefahren. Und man muss dieser Vorgabe Geschwindigkeit und Gang relativ exakt nachfahren. Wenn die Abweichung zu groß wird, ist das Testergebnis nicht mehr korrekt. Der Test wird abgebrochen und muss wiederholt werden. Wiederholen heißt, das Auto muss wieder abkühlen, komplett. Der Testraum muss wieder abkühlen auf 21 Grad, weil man muss eben alle EG-Vorschriften dafür erfüllen, um diesen Test valide zu wiederholen. Da aber das Getriebe des 3-Liter Lupus mit dieser automatisierten Kupplung langsam schaltet und auch das Ansprechverhalten des Motors nach dem Gasgeben verzögert ist, was wiederum guten Abgaswerten geschuldet ist, ist dieses Nachfahren dieser Kurve mit der Originaltechnologie des 3-Liter Lupus nicht so ganz einfach. Und ich weiß noch, der TÜV-Mann musste sich erst dran gewöhnen und hat dann erst im zweiten oder dritten Versuch den Test vernünftig fahren können. Letztendlich sind wir mit einem Testergebnis, was knapp über 3 Litern war, rausgekommen. Auf der Straße hatten wir schon weniger erreicht, aber im Normtest auf der Rolle waren wir bei knapp über 3 Litern und hatten auch leider die Abgasvorgaben, ich glaube Euro 5 war es zu der Zeit, auch nicht ganz erreicht, weil der
damals vorgeschriebene Partikelfilter, den wir drin hatten, haben wir auch durch eine Nachrüstvariante ersetzt, die kleiner und leichter war. Auch die hat es leider nicht geschafft. Also ich war abschließend gesehen mit dem finalen Ergebnis des Abgas, der Abgasqualität nicht ganz zufrieden. Das hatte ich mir anders vorgestellt. Wir haben dann aber aufgehört weiterzuentwickeln an dem Auto, weil im Prinzip waren die Vorgaben, also das heißt die unter 1000 Kilogramm und die unter 3 Liter Verbrauch zum Teil erreicht. Das Gewicht war erreicht, der Verbrauch war ganz knapp drüber, ich glaube 0,2 oder 0,3, also ich sage mal marginal. Damit war das Thema für das Automotoren Sport TV erledigt und die hatten kein weiteres Interesse weiterzuentwickeln. Und weil das Auto ja insgesamt nicht unseres war, sondern Automotoren Sport, wurde es dann, glaube ich, danach weiterverkauft. Es ging dann, glaube ich, durch ein paar Hände, war eine Zeit lang Ausstellungsauto bei Evonik. Evonik, weil die auch damit Werbung gemacht haben. Ich weiß nicht, in welcher Art und Weise, wie die da mit im Boot waren. Jedenfalls letztendlich haben wir es vor einem Jahr, vor 1,5 Jahren wieder zurückkaufen können, was uns sehr gefreut hat. Das heißt, es ist jetzt wieder in unserem Besitz. Es sieht zurzeit noch ganz anders aus. Evonik hat es in weiß umlackiert und auch nur zum Teil. Ursprünglich war es ja mal rot. Wir werden es aber über kurz oder lang wieder in den Originalzustand versetzen. Auch den Innenraum, den Evonik etwas umgebaut hat mit Bildschirmen und Stereoanlage und solchen Sachen, das kommt alles wieder raus. Wir setzen es wieder in den Originalzustand zurück und dann wird es ein Teil unserer Fahrzeugsammlung, unserer Historie. Denn das war unser erstes wirklich großes VW-Projekt. Und wie ich ja schon in den vorigen Videos angesprochen habe, wir machen 99% bisher Porsche, aber wir sind gerade dabei und starten auch mit VW durch. Golf 7R, diverse andere VWs, alles in Mache, das kommt noch in den nächsten Ausgaben, die wir drehen werden. Aber das ist eben ein großer Teil unserer Geschichte. VW, unser erstes Projekt, dann hat es 10 Jahre geruht und jetzt starten wir richtig durch damit. Ich hoffe, hat es euch gefallen und ich freue mich, euch bei der nächsten Ausgabe mit wieder aktuellen Themen wieder bei uns begrüßen zu dürfen. Bis dann, macht's gut, ciao.